Was es gibt, sind recht zynische Undichtungen. Bekannter Weihnachtslieder von Wiener Autoren gibt es schon, aber die handeln dann von Krieg oder so. Es gibt ein recht bekanntes Wiener Lied, »Unsamms auf uns, wie ein Christ war«. Da geht es aber eher um das zerdammte Wien und um die Trümmerhaufen, die überall herumliegen. Also auch nicht sehr weit. Was es aber sehr wohl gibt, ist natürlich in der Musikstadt Wien eine großartige Chornikulatur vom Komponisten ausliegen. Und da haben wir eine ganze Reihe im Programm. »Musik« »Juggen« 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020